Was passiert? Ist Haare drin. Lass mich. Au! Ich hole. Du machst den Film kaputt. Nein, ich Der bin ist das hier neu. raus. Ich rette dich. Das wird nix. Oh. Schatz, das ist auch neu. Ey, das ist doch hier für die. Ja. Ich gehe einfach so ins Kino. Ja, egal, dann laufst du am. Komm, wir gehen. Das ist ein gutes Accessoire. Lauf einfach so rum. Wenn es nicht losgeht, dann geht's nicht los. Das oder Popcorn. Dann schneide ich das jetzt ab. Aber ganz wenig. Ganz am Rand. Ja. Ja. Willst du schneiden oder was? Kannst du ausziehen? Nein, du hast nicht geschrieben. Ja. Mein Gott, du schneidest mir noch mein Auge raus. Ja, mach jetzt, schneide. Junge, du kannst nicht schneiden. Die was stumpf. bist du dafür? Die stumpf. So, jetzt. Irgendwie sieht das falsch aus. Wir haben noch eine Schere. Ah, oh mein Gott, ich sehe den Spliss, den du gerade kreierst, ne? Oh mein Gott. Nimm die andere Schere, bitte. Ich habe jetzt eine andere Schere geholt. Die?